Im Dorfe starb der Müller. Und was er einst besaß, das teilten sich die Kinder. Drei Brüder waren das. Die Mühle nahm der Älteste. Der Zweite den Eselritt. Der Jüngste in die Ferne zog. Er nahm den Kater mit. Wer die Prinzessin heilt, ganz gleich wo er wohnt, wird mit dem halben Schachreich belohnt. Ich stamme aus dem Märchenland. Bin ehrlich, klug und sehr gewandt. Bin für die Kinder da. Was willst du mit der Nacht egal? Keine Angst, ich fress dich schon nicht auf. Und wozu brauchst du sie? Warte nur ab. Das wird eine Überraschung. Das ist die Wehe. Nein, lass mich los. Wo ist unsere Prinzessin? Ich werde die auf der Stelle einsperren. Im dunklen Turmverlies. Gefangen im dunklen Turmverlies. Wir müssen sie ausholen. Ich werde die Aufsrund und schocken. Ich werde die Leute hinunter. Ich werde sie nicht in der Stelle einsperren.